So, hallo, herzlich willkommen. Heute mal, ja, nicht aus dem Ottobrunner Showroom in Ottobrunn, sondern aus einem Münchner Wohnzimmer in München, so wie viele zurzeit, weil auch wir im Moment Homeoffice haben. Ja, fast alle Pomadenshop-Mitarbeiter sind heute, oder jetzt nicht nur heute, sondern ein paar Wochen im Homeoffice, ebenso ich. Aber wir machen natürlich das Beste draus. Wir haben gedacht, wir machen auch hier weiterhin Videos. Allerdings wird es heute mal kein Review für euch, sondern wir nehmen es mal zum Anlass und haben uns überlegt, ihr wollt auch schon öfter mal sehen, was wir alles so für Pomaden zu Hause haben, unsere Sammlung mal sehen, wie viele Pomaden wir haben. Und deswegen fange ich jetzt einfach mal an und zeige euch einfach mal meine Pomaden, die ich habe. Und zwar habe ich die jetzt hier schon neben mir hingestellt. Ich switch mal rüber. So, und zwar sind das diese alle hier. Das ist meine Pomadensammlung. Das ist auch gerade mein Arbeitsplatz in unserem Wohnzimmer, Esszimmer. Ja, ihr seht viele Bekannte, vielleicht auch ein paar, die ihr nicht kanntet. Ich kann ja mal so ein bisschen durchführen. Es sind so um die 40 Stück, wobei auch ein paar doppelt sind. Also wenn man mal hier so anfängt, hier haben wir so ein paar, ja, semi-bekannte Pomaden. Ich habe zum Beispiel noch eine etwas ältere von Hergam. Wir hatten ja früher auch mal Hergam im Sortiment. Ich habe ein paar amerikanische Pomaden von J. Hillhouse. Ich habe dann hier so eine Handvoll Homebrew-Pomaden aus diversen Pomade-Gruppen und Foren. Da seht ihr jetzt rechts oben einen Link, der reinkommt. Da könnt ihr mal draufklicken. Da haben wir nämlich schon mal erklärt, was da so gibt. Da gibt es auch viele Homebrewer, die machen so ein bisschen was und verstecken das auch ganz gerne. Dann habe ich tatsächlich noch Lucky Locke Pomaden, die ja leider nicht mehr produziert werden, aber ich habe mir da noch eine blaue und eine grüne sichern können. Wenn es weitergeht, haben wir hier natürlich auch ganz wichtig eine Sweet Georgia Brown. Bisschen in Mitleidenschaft gezogene Dose, die ist tatsächlich für uns von der Palette mal runtergefallen, glaube ich, oder so. Und deswegen habe ich die ja trotzdem genommen, weil die konnte man natürlich nicht mehr verkaufen, so wie sie ausschaut, aber der Inhalt ist natürlich unbeschadet geblieben. Und ich habe tatsächlich auch noch eine blaue Sweet Georgia Brown. Gibt es ja momentan leider nicht mehr. Hoffentlich kommt sie irgendwann wieder. Wir werden sehen. Dann gehe ich mal weiter zur Murray's Ecke. Ihr seht, ich habe Hairglow, Excellento und auch Superior. Ich finde die Vintage-Version der Superior ein bisschen cooler als die normale, deswegen habe ich hier zwei von. Da gefällt mir der Duft einfach ein bisschen besser. Dann haben wir hier vorne meine kleine Highlife-Ecke. Eine Highlife Light habe ich doppelt. Sonst eine Addicted to Pomade, eine Highlife Medium und eine Voodoo Brew. Dann haben wir hier mal eine kleine Dex-Ecke. Natürlich eine rote darf nicht fehlen. Eine orangene, die mittelfeste auch nicht. Dann habe ich zwei Pflegepomaden und beziehungsweise Conditioner-Pomaden. Einmal die Indian Hemp, die ich einfach vom Duft her liebe. Und die Super Grow, die auch einen extrem geilen Duft hat. Die sind super weich und ölig, extrem reichhaltig. Also eigentlich nicht wirklich für Styling gedacht, sondern eher wirklich so Conditioner-mäßig oder halt als Glanztopping. Und hier vorne habe ich dann noch mit meine Lieblinge Gentleman's Finest und meine absolute Lieblingspomade von Womanizer. Die Medium Mysterious Paintings, Gentleman's Finest, alle 3 Stück. Eine Uppercut Monster habe ich noch, einen Frankenstein drauf. Eine Linetti, meine Lieblingsbrillantine. Eine King Brown, einer meiner Lieblingsdüfte. Eine Trumper Pomade habe ich mir noch gesichert. Eine Damon Barber Pomade Nummer 2 oder Classic Pomade, die noch das alte Design hat. Das schaut inzwischen ja ein bisschen anders aus, aber findet ihr auch bei uns im Shop. Ja, und dann noch ein Royal Crown bzw. Blue Magic, also ein J. Strickland Turm, weil auch absoluter Liebling von mir, vor allem hier oben die Pomade. Ansonsten habe ich hier ein paar Hairdressing-Dosen und eine Pressing Oil von Blue Magic. Damals, als die dann nämlich langsam vom europäischen Markt verschwunden ist, dachte ich mir, da muss ich bunkern. Habe tatsächlich damals schon Hamsterkäufe gemacht. Habe aber tatsächlich, war so spät dran, dass ich noch die Hairdressing fast erwischt habe und nicht mehr so viel von der Pomade. Aber ja, deswegen hier noch ein kleiner Pappdosenturm. Genau, und das wären alle meine Pomaden. Aber ich habe euch noch nicht alle gezeigt. Ich dachte mir, drei Pomaden hebe ich euch noch gesondert auf. Und die möchte ich jetzt einmal zeigen. Das sind 3 spezielle Pomaden. Ich switch mal kurz zurück. So, und zwar zeige ich jetzt einfach mal so 3 Spezialpomaden. Das wären einmal hier habe ich die Murray's Excellento. Ihr kennt sie ja als gelbe, eckige Kiste. In einer blau-lilanen runden Dose. Wie kann das denn sein? Ja, ganz einfach. Diese Kiste, die habe ich ja hier gehabt. Das ist die Vintage-Edition. Die sah tatsächlich 1912, als sie rauskam, genauso aus. Und vielleicht ein bisschen rundere Ecken hatte sie. Natürlich damals die Dosen noch ein bisschen anders, aber im Grunde genauso. 1968 wurde das Design dann geändert zu der hier. Und im
den 2000er Jahren, ist vor ein paar Jahren, ist sie dann wieder zu der hier geworden und die runde lilane Dose ist vom Markt verschwunden, aber ich habe da noch eine. Dann nächste Spezialität, die ich noch habe, ist eine Lucky 13 White Lightning Pomade. Das ist eine der 3 Lucky 13 Pomaden von Mary's wurden hergestellt. Damals haben auch wir damals verkauft. Gibt es aber schon seit vielen Jahren nicht mehr auf dem Markt. Da gab es eine mittelfeste, eine feste und eine weiche. Und die weiche ist eben die White Lightning, hat einen sehr, sehr geilen, fruchtigen Duft. Da habe ich mir noch eine sichern können. Die sind inzwischen nämlich sehr rar und sehr wertvoll. Und als allerletztes Schmankerl und mit das Coolste eigentlich finde ich, ich habe hier 2 Highlife-Pomaden, einmal eine Highlife Light und einmal eine Voodoo Brew 2. Und zwar sind das originale Adam Dorset Pomaden. Der Pomadekenner weiß, was das heißt. Highlife war ursprünglich eine Homebrew-Pomade von Adam Dorset, ein Tätowierer aus den USA, die aber vor ein paar Jahren also die Marke wurde von Dex gekauft und Dex produziert inzwischen die Pomaden und ich habe noch 2 originale, sehr seltene Dorset-Pomaden vom Arbeitskollegen bekommen, da bin ich sehr dankbar drum und die sind beide vom Duft her so ein bisschen krasser, ein bisschen intensiver, also gerade die Light, die riecht den ganzen Tag extrem nach Kokos, ist auch nicht jeden Tag so meins, aber manchmal schon echt gerne und die Voodoo Brew riecht relativ ähnlich wie die aktuelle, aber auch sehr viel intensiver, finde ich. So viel als kleinen Exkurs und das war sie jetzt, meine Pomadensammlung. Ich werde jetzt mich wieder an die Arbeit machen, weiter im Homeoffice natürlich. Die nächsten Tage werdet ihr Updates mal von uns kriegen auf unseren Social Media Kanälen, wie das hier weiter läuft. Die anderen Jungs werden sicherlich ihre Sammlungen auch noch vorstellen und wenn euch das gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Abo und einen Kommentar und ein Like. Das Wichtigste ist, bleibt gesund. Zusammen können wir diese schwierige Zeit auch locker überstehen und dann ist hoffentlich bald wieder Normalität da und dann geht unser Alltag wie gewohnt weiter. Also macht's es gut. Ciao, ciao.